Wahrscheinlich wird's uns gleich leid dun. In die Richtung heißt's. Müssen wir uns echt das mal umschauen. Stimmt die Richtung? Das ist für dich. So, jetzt haben wir noch ein Gebäude. Friss Blei! Wer? Ach, wir brauchen da Schlüsselkarten. Ja, wo kriegen wir denn die her? Bunker Lab. Da geht's auße. Kemmer san ma von da. Jetzt lauf ich nochmal zurück, denn ich hab ja unten, haben wir einen Wissenschaftler gesehen. Vielleicht hat der irgendwas dabei. Denn wir brauchen irgendeine Schlüsselkarten, damit wir da reinkemmen. Da kemmen wir grad uffe wieder. Also der war irgendwo. Da unten hab ich das irgendwo gesehen. Vivarium. Oder war der da unten? Oh oh. Da war er. Oho. Da haben wir nochmal Glück gehabt. Oh oh. Das war der nächste. Ich glaub, ich mag da gar nicht weiterlaufen. Ja, das ist natürlich die Frage, wo ist die Schlüsselkarten? Denn ich hab keine Ahnung. Außer wir laufen nochmal zurück und laufen auf der anderen Seite runter. Vielleicht findet man da irgendwas. Oder ist die Oma da irgendwo? Kann ich mir gar nicht vorstellen. Du bist erledigt, Mann! Wer ist erledigt? Wenn wir nicht reinkemmen, sind wir wirklich erledigt. Aber irgendwo geht's schon rein. So, jetzt gehen wir mal da um. Moment einmal. Moment einmal, wir brauchen gar keine Karten. Wenn wir vielleicht da uffekemmen. Da ist nämlich was zusammengebrochen. Oh oh. Schnell uffe. Kommt da, ne? Nicht. Supervision. Es gibt Neuigkeiten. Ich habe gerade einen Notruf von Jerry Spatzig abgefangen. Der ist hier der Chefwissenschaftler. Er sitzt in einem Raum fest und wird von einem Haufen von Trigenen belagert. Er müsste eine Schlüsselkarte für die Sperrbereiche haben. Die brauchen Sie, um Val zu retten. Aha, der hat e Schlüsselkarten, also der Wissenschaftler. Und der is scheinbar da drinnert. Und da gehn mer jetzt einmal eine. So, is es sicher? Da war die Tier, war die uffert. Oh oh. Lass mich aussi. Oh, ich hab's schon gesehen. Ein Schlag und unsere ganze Westen war weggert. Und da is schon wieder einer. Professor Spatzig, melden Sie sich. Wir haben Sie empfangen. Verstärkung ist auf dem Weg zu Ihnen. Halten Sie durch. Hilfe ist auf dem Weg. Die Spionin wurde aus Sicherheitsgründen in den Bunker verlegt. Also, das ist der Wissenschaftler. Die gute Nachricht: Wir haben unseren Wissenschaftler gefunden. Die schlechte Nachricht: Ihm ist gerade nicht nach einem Gespräch. Ich habe aber irgendwas von einem Bunker mithören können. Was zur Hölle geht hier vor? Da könnten sie sie hingebracht haben. Ich werde den Funkverkehr abhören. Sie erreichen am Ende der Insel. Bin mir fast sicher, dass sie in dem Bunker dort ist. Bin schon dabei. So, wie lautet unsere Mission? Infiltrieren Sie den Bunker. Ja. Wo geht's denn? Geht's denn da aussi? Ach, überhaupt nicht. Das Tor zum Hubschrauberlandeplatz ist nun offen. Ah ja, das Tor da drüben. Was treibt denn der da herin? Sind da noch mehr da von denen? Jack, beeilen Sie sich. Es sieht ganz so aus, als würden Sie schon bald in Schwierigkeiten stecken. Die haben gerade Verstärkung zu Ihnen geschickt. Ach nee. Schwierigkeiten haben wir jetzt auch schon. Lad noch. Oh, und wir haben einiges abgekriegt. Das schaut nicht gut aus für uns. Das schaut gar nicht gut aus für uns. Pass auf, wo sind wir denn gekommen? Halt, wir könnten da oben fahren mit dem Fahrstuhl. Dann kommen wir nämlich direkt beim Tor runter. Was war das? Is da noch einer? Ich glaub, ich mag's gar nicht wissen. Pass auf. Da müssen wir um. Das war bestimmt nicht die Aufregung wert. War da nicht was? Schnappt ihn euch! Du kannst mich mal! Ach ja? Ich seh nix. Wo ist denn der Gegner? Hä? Ach, da oben. Macht dir das Spaß? Na, es macht uns keinen Spaß. Zeit für eine Tracht Prügel! Zwei Stück sind's. Na komm doch! Ja, jetzt hängen wir in der Scheiße. Oh. So, also nochmal das Tor aufmachen. Und Moment, wir brauchen andere Granaten. Jetzt! Halt bloß die Schnauze. So. Wo geht's denn da hin? Da geht's oben in den Keller. Jack, beeilen Sie sich. Es sieht ganz so aus, als würden Sie schon bald in Schwierigkeiten stecken. Die haben gerade ein paar Sternwandsoide geschickt. Au! Jetzt hat uns das Ding da erledigt.